Hallo, guten Morgen. Heute machen wir mal unseren Sonntagsspaziergang. Was ja wirklich auffällig ist, das ist, dass über den Buckel rüber inzwischen alles ein riesiger Acker ist. Also die heutige Landwirtschaft ist einfach nicht mehr so wie früher. Was wir nämlich hier haben, das ist der alte Heskemer Weg. Die jetzige Besigheimer Straße in Ottmarsheim ist ja früher der Heskemer Weg gewesen. Und Hohlenhof, das war der Beskemer Weg. Wir gehen jetzt mal weiter dahin zur Mundelsheimer Kanzel. Kleines bisschen diesig, nicht so super Fernsicht, aber das 12 Leute in Hessigheim hört man richtig gut. Brauchst du gar nicht Kanzel wollen. Ne, Kanzel ist schon ein bisschen voll und es wuselt hier überall. Alle Leute probieren schon den neuen Weg aus. Deswegen suchen wir uns ein Plätzle, wo es nicht so viele Leute hat. Wir wollen ja Abstand halten. Es ist unglaublich, aber dieser November ist so warm, dass selbst die Eidechsler wieder aktiv werden. Und wir wünschen uns natürlich, dass die Natur auch so schön bleibt. Deswegen einfach mal mein eindringlicher Appell an alle Picknicker, Spaziergänger. Nehmt euren Müll immer mit heim oder bis zum nächsten Mülleimer, damit es auch so schön bleibt. Und guckt, hier hat es noch richtig das alte Bassei. Mann, ist das wieder ein Überraschungsanblick. Ganz gut zum Sehen ist, es gibt eine Unterteilung, sodass links das ganze Wasser gesammelt wird und rechts kann man dann die Pflanzenschutzmittel anrühren. Konnte, sage ich jetzt mal, weil heute macht das ja kein Mensch mehr. Jetzt haben wir ein schönes sonniges Plätzchen gefunden. Der Jörg hat den Wein hertragen und du hast auch noch mehr dabei. Welche Bedeutung hat der Hefezopf für uns Schwaber? Es ist ein sehr schmackhaftes Gebäck, was man ähnlich wie die Brezel, aber süß, jederzeit servieren kann. Ja, Hefezopf kannst du immer bringen. Und mit Butter schmeckt er fabelhaft, gilt auch hier zum Frühstück oder einfach mal trocken zum Kaffee. Mit Butter und Gselz. Dann ist schon mal richtig. Aber das ist ja schon arg. Das kann eigentlich. Das ist nämlich schwäbisch noch. Es ist luxuriös, passt nicht so ganz zum schwäbischen Understatement und passt nicht in den Wengert. Im Das ist Wengert kann man aber eine trockene Scheibe auf jeden Fall Da genießen, geht's. oder? Ja, der Wein macht es ja noch wieder feucht. Gut, und dann sind wir ja wieder beim Genuss. Da sind wir genau richtig. Genau. Wir haben jetzt keine Zeit mehr für euch. So, Tschüss. wollen wir. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas Butter.